So, jetzt ein bisschen Puder auftragen. Aha. So, das reicht schon. Einmal den Lappen nehmen mit dem Babypuder. Einmal kurz ein bisschen verreiben. Lappen auseinanderklappen. Und dann folgende Bereiche. Einmal Rückenlehne. Einmal hier unten. Den Sitz. Den Lappen wieder auseinanderklappen. Die andere Seite. Wieder die Rückenlehne. Und zwischen Sitz und Armteil. So, das war's. So, und wie wir hören, sind die Geräusche deutlich geringer geworden.